Hallo, ich bin Meluka. Ich bin alle Mitglieder in meiner Familie. Das ist meine Mutter. Das ist mein Vater. Das ist mein Wernander. Das ist mein Wern-Fahrer. Das ist mein Vater. Das ist mein Vater. Das ist mein Vater. Das ist mein Vater, Mutter, Bruder, Sister, Grandfather und Grandmother, too. Wir leben und helfen uns einander, als alle Familien lieben. Ich bin Meluka. Ich bin Melkezi.